Ja, herzlich willkommen, liebe Kolleginnen und Kollegen, zu einem neuen Inside IGL hier aus dem Frankfurt Airport Center. Wir haben letzte Woche den Auftakt gemacht mit der Lufthansa Cargo und Andreas Helbig war zu Besuch. Und wir wollten heute noch ein bisschen mehr Inhalt dazugeben und viele Themen beleuchten. Und hierzu ist Gökhan von der Lufthansa Cargo bei mir. Und bevor wir anfangen, möchte Gökhan sich erstmal vorstellen. Hallo, Thomas, erstmal vielen Dank, dass ich überhaupt diese Möglichkeit bekommen habe von dir und von euch. Mein Name ist Gökhan Kizil Aslan, wie ihr viele kennt, bin Familienvater, habe 4 Kinder, 2 Mädels, 2 Jungs, bin über 20 Jahre bei der Lufthansa Cargo, bin Betriebsrat und seit 2009 in Frankfurt und versuche ein guter Betriebsrat zu sein, ein guter Mitarbeiter der Lufthansa Cargo zu sein und versuche alles, was ich meine, in diesem Unternehmen, die nicht richtig läuft, versuche ich wieder in die richtigen Bahnen zu leiten, versuche zu kommunizieren und versuche auch für uns in die Zukunft zu gucken und langfristige Prozesse anzugehen. Denn das fehlt bei uns im Unternehmen. Wir versuchen immer den Tag zu retten für den Stammpersonal. Und das war auch einer der Gründe, warum ich wieder auf die Idee gekommen bin, in Frankfurt Betriebsrat sein zu wollen. Ja, das ist eine Tätigkeit, die sehr wichtig ist für die Betriebe auch. Es gibt aber auch einen Grund, warum du heute hier bist und warum du den Weg zur EGL gewählt hast. Vielleicht magst du mal ein bisschen skizzieren, was hat dich heute hier hingeführt? Außer dass wir ein Video drehen. Ja, ja, selbstverständlich. Also Fakt ist, es sind ja sehr viele Sachen in den letzten Jahrzehnten bei der Lufthansa Cargo stattgefunden, die ich ja auch einige zum Teil mittragen musste, wie zum Beispiel die Umlagerung von Köln, wo 100 Menschen quasi ihren Arbeitsplatz verlagert haben Richtung Frankfurt. Einige haben Abfindung genommen damals, einige sind noch vor Ort geblieben. Aber den Vertrag, den wir damals unterschrieben haben, die gilt heute noch. Und ich habe gesehen, dass wir vom Verdi nicht mitgenommen werden und vor allem von den Betriebsräten vor Ort, die quasi in den letzten Jahren ähm, meines Erachtens ihre Arbeit nicht so abgeliefert haben, wie sie abliefern sollten. Und deswegen haben wir das Gefühl gehabt, dass wir was da machen müssen und sind dann 2018 einfach haben festgestellt, dass es nicht mehr möglich ist, wenn wir selber nicht eine Liste machen, dass überhaupt bestimmte Leute die Chance haben, Betriebsräte zu werden. Und deswegen haben wir das mit der Aktiv gegründet, haben gesagt, wir müssen jetzt was machen, wurden zum Glück mit 2 Betriebsräten gewählt, ich und die Katharina Steinberg, und versuchen seit dem Datum, wo wir gewählt worden sind, seit 2018 Mai, alles, was in diesem Unternehmen gut geht, zu unterstützen und alles, was wir meinen, dass es nicht unbedingt so funktioniert, wie es in Compliance oder in der Unternehmenskultur laufen sollte, läuft. Und die prangern wir dann einfach an. Aber stellen sofort dann fest, dass eben diese Strukturen, die im Haus der Lufthansa Cargo seit über Jahrzehnten zusammenarbeiten, dass sie sich dann, wenn wir was angehen, persönlich nehmen. Ja, das ist das, was wir leider Gottes als Mitarbeiter nicht verstehen können, denn wir sind ja nur daran interessiert, bestimmte Sachen, die gerade jetzt in unserem Unternehmen passieren, verstehen zu wollen, mitzutragen. Aber der Infostand ist nun mal so, dass die Lufthansa Cargo grundsätzlich so eine Salamitaktik hat. Ja, also scheibenweise wird erzählt, was passiert. Und wir sind jetzt so, meines Erachtens, dass wir mittendrin sind und der halbe Wurst schon weg ist. Und wir können das nur verhindern, dass es der ganze Wurst weggeht, und das ist unser Anstreben. Also wir wollen einfach nur für die Zukunft, für den Stammpersonal klare Verhältnisse haben. Wir wollen eine Sicherheit haben, dass wir so viel Arbeit haben, dass auch der Personal, der in zukünftiger Plan sehr wichtige Rolle spielen sollte, auch weiterhin spielen soll. Wir haben über 800 Millionen gemacht in diesem Jahr oder mehr. Wir hatten dieses Thema ja letzte Woche mit Andreas schon mal ein bisschen. Die Krise, in der wir ja sind, führt ja bei euch dazu, dass die Cargo letztendlich doch noch recht gut funktioniert. Fracht
wird geflogen, im Gegensatz zu Passagierflügen. Da kommt man heute fast nirgendwo mehr hin. Aber ihr fliegt und das tut ihr mit einer hohen Auslastung. Insofern gibt es doch bei euch gar keinen Grund, runterzuschrauben. Oder sehe ich das verkehrt? Es ist so, wenn Lufthansa überhaupt in Betracht gezogen wird, über die Problematik gesprochen wird, wird dann meistens über die Schieflage der AG gesprochen. Nicht über die Felder, die jetzt gerade funktionieren, sondern der Gesamtpaket wird auf den Tisch gestellt. Und wenn man ein Gesamtpaket auf den Tisch stellt und über Lufthansa Cargo Mitarbeiter eine Entscheidung trifft, dann ist das so ein bisschen so ein Beigeschmack für uns. Die will ich auch gleich im Detail mal reingehen. Also, wir haben eine hohe Belastung gehabt bei unseren Fliegern, weil wir diese Belegschaft die letzten 20 Jahre dafür gesorgt haben, dass wir draußen eine Flotte haben, die erst rein steht, ja, die erneuert worden ist. Mit unserer Hilfe haben wir dafür gesorgt, dass dieses Unternehmen jetzt eine Fuhrpark hat, die einwandfrei und sauber technisch einer der besten ist, und wollen dann auch dementsprechend diese Schieflage, die die Mutter ja bringt, mittragen. Das Problem ist, die Schieflage wird dann von uns nicht richtig gelebt. Wenn denn die Schieflage so schlecht sein sollte und die Cargo so gut verdient und wir so viel Arbeit haben, dann frage ich mich ein paar Sachen, was wir nicht verstehen können. Wie das sein kann, dass wir Subunternehmer im Haus haben, ja, die wir nicht verstehen können, wenn die Schieflage der AG so schlecht sein sollte. Ja, wenn wir Mädels und Jungs, die jahrelang für dieses Unternehmen um die Welt geflogen sind, ihre Gesundheit alle in Spiel gesetzt haben, heute überhaupt keine Rolle spielen sollten. Und wofür haben wir ein Clearingsverfahren aufgemacht? Clearingsverfahren heißt, wenn du Lufthansa-Konzernmitarbeiter bist und über 15 Jahre gearbeitet hast, dass dieses Konzern sich verpflichtet, sich irgendwo runterzukriegen. Wir haben zum Beispiel Zeitconsult bei uns mit 130 bis 140 Mitarbeitern, wo Papierform oder Arbeiten gemacht werden, wo unsere eigenen Mädels und Jungs von Passage rüberkommen könnten. Und wir haben ein Subunternehmen im Haus gebracht als Kooperation für 7 Jahre. Man sagt, es soll eine staatsunterstützte Politik sein. Habe ich überhaupt kein Problem, dass deutsche Flughäfen unter deutschen Hand bleibt, dass das Land Made in Germany weiterhin mit deutschen Firmen rausfliegen soll, habe ich überhaupt kein Problem. Aber wenn es Bundespolitik ist und wir diese Politik tragen müssen und dafür den Lohn bezahlen müssen oder das ganze Negative, dann verstehen wir das leider nicht, weil wir haben jetzt unseren Rekordgewinn von 2010 verdreifacht. Haben 2 Nullrunden bekommen, haben den Weihnachtsgeld zum Teil 20 um 21 komplett weggenommen und eine Nullrunde für einen Mitarbeiter, der jetzt gerade bei dem Unternehmen angefangen hat, bis zum Schluss sind mindestens 50.000 Euro. Ja, und das die Lebenserwartung. Ja, und das sind so Sachen, die hören sich sehr leicht an. Wir haben auch kein Problem, dass die Familie, wenn der in Schieflage ist, zu gestalten. Aber da passieren Dinge, Schieflage, da kriegt der Bonus, der andere nicht. Das sind so Sachen, die dann bei dem Mitarbeiter, der 800 Millionen oder mehr gestemmt hat, versteht er nicht. Dann haben wir eine Kurzarbeit, die wir auch verstehen, dass eine Kurzarbeit wir wahrnehmen. Aber die Ansetzung der Kurzarbeiter haben wir festgestellt bei den Schichtdienstlern, dass die, da wo es uns am meisten wehtut, Samstag, Sonntagnachtdienst, Sonntage weggenommen wird. Und da ist ein permanentes Wiederholung dabei, weil Schichtdienstler machen das nur, weil sie 600 oder 700 Euro mehr verdienen wollen und geben jetzt Samstag, Sonntag dafür ab. Und das sollte dann nochmal wenigstens, wenn dann auch gemacht werden sollte, im nächsten Monat bei dem anderen oder wieder ausgeglichen werden und nicht mal dieses Ausgleich gibt, denn wir haben ATELer, die wir im Schichtdienst Arbeitszeitausschuss reingesteckt haben, durch die Kollegen von Verdi, die gesagt haben, wir haben 2018 mit dem einen Deal gemacht, dass die Freistellung an Verdi geben und dafür alle Ausschüsse bekommen. Wir verstehen es nicht, die 1100 Schichtdienstler, das ist ein ATELer, der in keinster Weise mit Schichtplänen was zu tun hat, in diesem Arbeitsausschuss genommen worden ist. Das finden wir als Farce, haben es auch kritisiert und haben auch erwartet, dass sie reagieren. Es wurde nicht reagiert und die Aussage offiziell vom Betriebsratsvorsitzenden ist, wir machen stichprobenartig
Dienstpläne kontrollieren. Das ist für mich eine Sache, wenn ich sage, als freigestellter Betriebsrat ist das für mich so, wenn ich in diesem Ausschuss sitzen würde, ich würde meinen Job nicht machen. Ich erwarte von einem, der als freigestellter Betriebsrat in solchen Ausschüssen sitzt, dass der minutiös auf alles achtet und zumindest nicht, um sich selbst zu profilieren, sondern einfach die Firma zu schützen, damit man das unnötige Transaktionen mit VDS, die bei uns zusätzlich bezahlt werden, wenn wir eine Schieflage haben, muss man auch da detailliert gucken. Das sind solche Maßnahmen. Gökhan, was ich nicht verstehe ist, du hast das ja eben gesagt, ihr habt euren Gewinn verdreifacht, ne, wenn ich das richtig verstanden habe. Wie rechtfertigt denn die Gewerkschaft bei euch oder auch der Arbeitgeber, dass ihr trotzdem abgeben müsst, obwohl ihr doch tatsächlich Gewinn gemacht habt? Ja, Wie kann das das ist, sein? alles hat mit der AG-Schieflage zu tun, mit dieser 6,1 Milliarden im Jahre 2020, was gemacht worden ist. Auf das beruht die ganze Personalpolitik vom Lufthansa Group. Komplett, alles. Also es wird die Group betrachtet, aber es wird nicht der eigene Bereich Cargo genommen. Das ist natürlich, wir haben das ja immer schon gesagt, dass es natürlich dem Passagierbereich schlecht geht im Moment, auch den Flughäfen wissen wir ja, die Abfertigung, wie gesagt, wir sehen es ja gerade hier, wie problematisch das ist, aber wir haben einen Bereich, der boomt und das tut er nun mal und das ist bei euch die Cargo. Man schmeißt euch aber in diesen großen Topf, den anderen geht schlecht, also müsst ihr auch abgeben. Habe ich das richtig verstanden? Absolut. Was wir auch nicht verstehen ist, wir wissen, dass der Konzern durch Medien, dass er auch Geld gesammelt hat, ja, und quasi Dritten irgendwelchen Fonds 3,75% Zinsen dafür sogar in den kommenden Jahren macht, hat aber uns zum Beispiel, um Gutwill zu zeigen, nicht mal gesagt, hier, wir haben jetzt schlechte Jahre, ihr habt super geil Geld verdient, Rekordgewinne gemacht, wir machen eine Option für Cargo, dass wir sagen, wenn wieder alles gut ist, dass man diesen Betrag nochmal eventuell in Betracht ziehen könnte. Das wäre nämlich für uns eine Wertschätzung. Das ist das Schlimmste, was bei uns nicht da ist. Wir haben keine Wertschätzung. Wir haben überhaupt keine Wertschätzung. Ja gut, das zeichnet ja im Moment fast alle Arbeitgeber. Habe ich ja überhaupt kein Problem. Aber wenn ich, also ich bin jemand, der Ziele hat. Ja? Ziele hat, denn viele Lufthansiaten wie ich, wenn sie draußen mit ihren Familien unterwegs sind und ein Flieger fliegt und der hat diese Kranich, man kriegt Gänsehaut. Ja? Und das wollen wir weiter behalten. Das kann man nur machen, wenn man sich an diese Compliance, die in schriftlicher Form von diesem Unternehmen geschrieben worden ist, daran halten wir uns nicht mal. Das ärgert mich. Aber was wollt ihr jetzt verändern? Wir wollen dafür sorgen, dass der Mitarbeiter wieder wertgeschätzt wird. Was heißt das? Das heißt nicht, dass der Mitarbeiter jetzt nur gesagt 800 Millionen gemacht hat, dass er jetzt ohne Ende Geld bekommen soll. Nein, er soll Konzepte bekommen, wo er sagt, ich kann 10, 12 Jahre lang planen. Diese Möglichkeit gibt es in diesem Unternehmen nicht mehr, dass er langfristig überhaupt planen kann. Eine Firma, den wir in unserem Unternehmen reingepackt haben, Firma Fackel, der hat 7 Jahre Konzept bekommen, 7 Jahre Vertrag, dass die in unserem Haus arbeiten können. Ja, haben wir auch kein Problem. Dafür mussten wir alle unser Wohnzimmer aufräumen. Wir mussten alle weg, Lufthansiaten, damit diese Fackel, diese Firma, mit in unserem größten Hallenbereich übernimmt und wir alle ausweichen mussten. Das Problem hier ist, und ich rede immer für Zukunft, das ist das Problem, die Bereiche, die zusammen verlagert worden sind, die werden dann in den kommenden Wochen, Monaten darüber gestimmt, wenn die Zahlen nicht richtig sind, dass die Stückkosten in diesen Bereichen gestiegen sind, dass Personalkosten sehr hoch sind und dass es nicht mehr tragbar ist. So wird Personalpolitik bei uns gemacht. Und das macht, wenn du, Thomas, immer scheibenweise über die Realität was bekommst. Erstens fühlst du dich als Familienmitglied veräppelt. Da sagst du dir, das ist kein Familienverhältnis. 2 Brüder dürfen Gehälter bekommen, der andere kriegt eine Aufstockung, der andere macht dreifache Rekordgewinn und geht leer aus, muss noch drauf bezahlen. Und das Problem bei den Lufthansa-Mitarbeitern ist, was viele meiner großen leitenden Angestellten leider vergessen ist, wir sind auch noch Steuerzahler in diesem Land. Steuerzahler. Das heißt, ich hemme diese 11,4 oder 12 Milliarden mit. Lufthansa ist auch einer der größten Kurzarbeitergeldannehmer in diesem Land. Also erwarte ich auch diesen Respekt gegenüber Steuerzahler und gegenüber dieser Gesellschaft, dass wir auch gegenüber dieser Gesellschaft unsere
Werte und unsere Verantwortung tragen müssen, denn die haben uns in der Schieflage geholfen. Also müssen wir mit aller Macht versuchen, diese Gelder wieder zurückzubezahlen, und das wird die Lufthansa auf jeden Fall machen. Da mache ich mir überhaupt keine Sorgen. Aber ihr wollt eine Langfristplanung für euch? Selbstverständlich für den Stammpersonal. Ja. Bei der Cargo ist es so, die letzten 3 Jahre haben wir in Bezug auf Langzeitkranke über 20% Leute, die mehr als 42 Tage krank sind. Das heißt, in meinem Unternehmen sind jeder 50, 20, 42 Tage krank. Und da mache ich mir Sorgen. Denn die Menschen sollen ja nach einem langen Prozess der Arbeit auch ihre Rentenzeit genießen. Dafür haben sie ja jahrelang gearbeitet. Und ich bin einer von den Betriebsräten, die immer noch mit Rentnern Beziehungen hat, Kranke immer noch besucht und dadurch auch das Unternehmen weiß, wenn die verlassen, welche Verhältnisse die noch haben gesundheitlich. Und die wird in den letzten Jahren immer schwieriger. Ja? Die Menschen werden Rentner und dann fangen sie an, das alles, was sie für Jahre lang gespart haben, bei den Ärzten wieder zurückzubezahlen. Und das kann nicht das Ziel eines guten Betriebsrats oder einem Unternehmen sein. Die Lufthansa, als ich angefangen habe, war in Top 5 als Arbeitgeber. Heute ist sie nicht mal unter Top 20 und das ist für mich, das ärgert mich, dass ich in einem Unternehmen arbeite, die einer der Top-Adressen in diesem Land war, nicht mehr ist. Und wir haben nicht dazu viel beigetragen, dass wir so sind. Es fing an in Frankfurt. Der größte Chef von Lufthansa Cargo hat eine Präsentation gemacht für eine Tochter, also ein Subunternehmen, der ins Haus gekommen ist, D-Logistik, kann sich jeder erinnern. Da war der Schwiegersohn Geschäftsführer. Ja? So hat das bei uns angefangen, dass wir heute hingekommen sind, dass die Wurst jetzt zur Hälfte weg ist und die andere Hälfte, weil du gefragt hast, was können wir machen, diese andere Hälfte können wir zusammen, wenn wir alle zusammenkommen, wenigstens schützen, ja, und ein bisschen vieles nach hinten schieben. Ich verspreche euch nicht, dass wenn ich morgen komme, dass alles wieder besser ist. Nein, ich sage euch, wenn ihr nicht anfängt, für eure Arbeitsplätze, wie wir zusammen kämpft, dann werden wir alle sehr, sehr negativen Sachen in der Zukunft erleben, leider. Also wer nicht kämpft, hat schon verloren. Absolut, absolut. Und die können sich nicht nur auf uns verlassen. Es kann nicht sein, ich bin einer oder wir Betriebsräte komplett in Deutschland, ja, die sich für die Sache einsetzen. Das ist ein undankbarer Job. Keine Frage. Das ist ein undankbarer Job. Also, möchte ich auch mal kurz eingehen. Also, weil ich Ross und Reiter nenne in diesem Unternehmen, habe ich 6 Abmahnungen bekommen. Und bin dabei, jetzt dagegen anzukämpfen. Also du bist der Rebell der Lufthansa Cargo. Die sehen das als Rebell, ich sehe mich als Robin Hood. Okay. Super schöner Vergleich. Ja, weil Robin Hood ist jemand, der quasi für Gerechtigkeit gekämpft hat. Ja. Ich bin jemand, der auch in seiner Gruppe bekannt ist, dass ich für Teambildung kämpfe. Denn ich habe noch nie jemanden gesehen, den besten Trainer der Welt, der Meister geworden ist oder Weltmeister geworden ist, ohne guten Team. Ja? Manche haben Glück wie der Löw, dass er eine super Generation hat, den muss er nur zusammen gut aufstellen. Kann man Weltmeister werden, aber ist auch wieder eine Teamarbeit, die Vor- und Nachläufe hat. Und ich bin jemand immer, der sagt, wir sollten miteinander nochmal ehrlich umgehen. Ja? Jeder sollte nochmal sich in die Nase packen und fragen, was er letzten 25 Jahre in der Freistellung erschaffen hat. Und was er richtig gemacht hat, das würde ich auch niemals in Frage stellen, dass die jetzt in der Macht sind oder zumindest das Sagen haben oder zumindest die Tagesgeschäft führen, dass sie alles richtig machen, kann ich nicht behaupten, aber dass die vieles richtig gemacht haben in der Vergangenheit, sage ich auch. Aber wir haben Probleme auch, wie zum Beispiel im Auswahlverfahren. Das sind so Sachen, wo ich immer wieder sage, wenn wir was zu sagen haben, dass das sich ändern sollte. Warum? Es gehen in einem Fachbereich beispielsweise, ja, habe ich in öfteren Bereichen erlebt, die besten 5 nicht hin. Da werden, ja, das sind so komische Sachen, also da kommen nicht unbedingt die Richtigen an der Macht. Also ich habe gesehen, nur um Gesamtpaket auch ein bisschen zu kompensieren, Nichtsehende gehen an Sehenden weiter bei Lufthansa Cargo. Nichtsehende, Blinde gehen an normal sehende Menschen vorbei. Mehr Detail brauche ich nicht. Jeder Lufthansa Cargo Mitarbeiter weiß es hundertprozentig, was ich meine.
Also ich erlebe dich als Familienmensch. Du hast, als wir uns kennengelernt haben, ja auch viel von deiner Familie erzählt. Du siehst die Lufthansa Cargo aber auch so ein bisschen als deine Familie an. Das Und ist, du würdest dir wünschen, dass man so auch miteinander umgeht, wie man das familiär eigentlich tut, nämlich mit Wertschätzung. Die Wertschätzung fehlt dir, das ist ganz klar geworden. Jetzt ist noch, welche Punkte sollte die Lufthansa denn jetzt noch bringen oder auch wie erlebst du deinen Betriebsrat und was würdest du dir wünschen in deinem Betriebsrat? also ich würde mir erstmal bei meinem Betriebsrat wünschen, dass sie sich mal darüber überlegen sollten, von der Listenwahl abzukommen. Ja, Weil da hat man die Möglichkeit, die Typen, die man nicht möchte, wo man mit der Leistung nicht zufrieden ist, wo man sagt, das ist niemals ein Betriebsrat, den ich mir vorstelle, die hat man nicht bei dieser Möglichkeit, die wählst du mit, ne? den musst du mitwählen. Genau. Und das Problem bei dem ist, die positionieren sich auf die ersten 5 Stellen. Das heißt, die sagen schon voraus an einem Gremium, wir teilen das unter uns. Diesmal ist bei Verdi was Besonderes passiert, 2018. Da haben sie einen, das vom Betriebsratsvorsitzenden vorgeschlagenen Mitarbeiter abgewählt. Ersten Mal hat Verdi untereinander auch rebelliert. Mein Gedanke ist langfristig, die können nur weiterhin bestehen im Haus der Lufthansa Cargo, wenn sie das Team austauschen, wenn er von Listenwahl abwählt, weil er wird wieder so tun, die er will. Intern wird Macht bei denen auch anfangen, denn der Betriebsratsvorsitzende will irgendwann aufhören. Am 1.5.23 gehe ich stark davon aus, dass jetzt positioniert wird intern bei denen, wo ich mich nicht einmische. Mir ist es egal, was sie da machen, das kann ich nicht beurteilen. Ich weiß nur, dass ich Verdi-Mitglied bin und selbst Abmahnungen habe und der Betriebsratsvorsitzende ist vom Verdi. Das heißt, ihr geht euch jetzt, obwohl ihr einer Gewerkschaft angehört, geht ihr euch noch gegenseitig an und schützt euch noch nicht mal. Also er sagt zu mir, im Freundschaft hat er mir gesagt, du musst dich ein bisschen ändern. Ja, wir waren in einem Gespräch mit der Geschäftsleitung, wo die Geschäftsleitung mir ein paar Fragen gestellt hat und ich die quasi nicht antworten wollte, weil ich das unbedingt schriftlich haben wollte und die wollten mir das nicht schriftlich geben. Dadurch ist eine Kommunikation zwischen mir und der Geschäftsleitung stattgefunden, wo ich immer wieder gesagt habe, mein Name, meine PK-Nummer und dass ich nichts mehr sagen kann, das zeigt doch, was für Verhältnisse wir im Haus haben. Ja? Ja. Dass ich intern vor 3 großen Führungskräften meiner Firma dreimal eine Wahrheit von meiner Hinsicht erkläre, wo 3-mal suggestive Fragen gestellt werden, um mich einfach so hinzustellen, dass ich in meinem Recht Unrecht habe, bis der Betriebsratsvorsitzende selber gesagt hat, jetzt reicht es. Ja? Und klar fühlt man sich da nicht mitgenommen. Also ich sage nochmal ausdrücklich, in meinem kleinen Betriebsratwelt ist das nun mal so unter den Betriebsräten, die schützen sich, egal welche Liste sie angehören, wenn sie die Wahrheit sagen. Es ist aber nun mal so, dass diese Kollegen von Verdi behaupten, ich würde nicht die Wahrheit sagen, aber jeder, der bei der Lufthansa Cargo beschäftigt ist, weiß, wer die Wahrheit sagt, wer die nicht die Wahrheit sagt. Das Problem ist, warum wir uns auch von Verdi nicht mitgenommen fühlen, hat damit zu tun, dass wir jetzt in den letzten Jahren gesehen haben, dass die oben 5, 6, 7 immer dieselben sind, auch die Freistellungen immer dieselben sind und die der unteren Bereich, die ein bisschen Kapazität haben, wurden dann hochgepusht. Also dann die auf der Liste von denen, man kann es nachgucken, weil die sagen ja immer, ich würde Geschichten erzählen, man braucht nur die Liste von 2018 sich angucken, die unteren Bereich, Kollegen, die angesessen sind, die haben alle I-Band, einige, ja, I-Band. Und deswegen ist das ein System, den ich nicht will. Ich möchte mit meinem Namen mich zu einer Wahl stellen und sagen, wenn ich gut bin, wählen die mich Leute, wenn ich nicht gut bin, können sie auch einen Kisilastan abwählen. Und das kann man bei diesem System nicht. Und das ist, sorgt auch dafür, dass dann Dinge passieren, die normalerweise nicht passieren dürfen, die ich auch nicht im Detail nennen brauche. Jeder Lufthansa weiß, was ich meine. Und wenn jemand unbedingt das haben möchte, könnt ihr das gerne auch als Frage unten in den Kommentaren schreiben. Jede Frage, die auch unangenehm sein sollte, die unter diesem Video gelegt werden sollte, bin ich gern bereit zu antworten. Ich bin auch gern bereit, den ich auch vorgeschlagen habe, den Betriebsratsvorsitzenden, jede Woche mit mir zusammen durch die Hallen zu laufen. Mit freigestellten Betriebsräten und wir gehen mal durch, ob wir Corona-Maßnahmen haben, die auch verfolgt werden oder auch durchgezogen werden oder so, wie das Unternehmen will, alles auch so reibungslos abläuft.
Aber da kommt keine Rückmeldung, die wollen das nicht. Das schauen wir uns erstmal an. Wir machen ja heute hier den zweiten Auftakt für euch in der Cargo. Du hast das gerade eine gute Überleitung gemacht. Du antwortest auf die Fragen, die gestellt werden unter dem Video. Unter dem letzten hatten wir 2. Du hast auch das kommentiert. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, also entweder das unter dem Video zu machen, als auch unter webcast.igl.aero, wenn man das nicht öffentlich machen will. Was mir so gerade einfiel, was hältst du davon, wenn wir in kürzester Zeit, in den nächsten 1-2 Wochen, nicht nur ein Video machen, sondern die Leute, die mit dir diskutieren wollen, über Teams einladen und wir interaktiv hier über den Bildschirm 50, 30, 40 Leute haben, mit denen wir dann diese Themen diskutieren. Weil es war viel Inhalt jetzt bei dir, du bist ein absoluter Macher, das kommt gut rüber, das freut mich auch sehr. Ich bin natürlich immer wieder erstaunt, hier sitzt jetzt ein Verdi-Kollege, der mit einem IGL-Kollegen diskutiert, was ich auch sehr gut finde, was hätten wir lange tun sollen, aber es hat nicht stattgefunden, aber du hast dich ja auch an uns gewandt, weil du eine Änderung haben möchtest. Und du siehst, dass in den Strukturen, in denen du im Moment läufst, diese Änderungen kaum möglich sind. Und deswegen hoffe ich natürlich, dass wir einen gemeinsamen Weg miteinander finden werden, dich zu unterstützen für die nächste Betriebsratswahl oder für all das, was in eurem Betrieb auch noch offen ist und was zu tun ist. Für die nächste Aufsichtsratswahl werden wir sehr wahrscheinlich mit euch ja auch ein Video drehen und nochmal unseren Standpunkt sagen. Fakt ist für uns, wir wollen mit jedem in diesem Land und in jedem, der in diesem Logistikbereich ist und mit jedem, vor allem mit Lufthansa Cargo Mitarbeitern, das ist ja auch bei euch angekommen, wo ich das auch letztes Mal gesagt habe, was du auch im Andreas Video auch nochmal bestätigt hast. Meine Priorität ist, Lufthansa Cargo Mitarbeiter, Stammpersonal, auf jeden Fall erstmal gesund in die Rente mitzutragen. Das ist A und O, weil ohne Gesundheit hat es überhaupt keinen Sinn, dass wir gute Strukturen haben, sehr gute Arbeitsverhältnisse haben. Und das kommt ja auch davon, weil viele Dinge ärgern mich, weil da wird nicht viel gemacht. Leute, die über 30 Jahre in diesem Unternehmen arbeiten, müssen manchmal Sachen erleben, wo ich sage, das kann in einer gut funktionierenden Familie, wenn die Kommunikation auf dem höchsten Level wäre, miteinander, Umgang ganz anders wäre. Einige Mitarbeiter, die in der Führungsebene sind, glauben ehrlich, dass wenn sie Lufthansa-Mitarbeitern alles machen zu dürfen oder zu sagen zu dürfen, das finde ich nicht gut, weil wir hatten Chefs, die einem die Hand gegeben haben, da brauchte nicht schriftlich was passieren. Das ist 100% passiert. Heutzutage ist es so, auch wenn du schriftlich was bekommst, dass es nicht so einfach geht. Ja, und man findet keinen Ansprechpartner, okay, wie die Pandemiezeit hat auch viel dazu beigetragen, dass vieles nicht funktioniert, aber auch durch unsere Outsourcing, die wir ja jetzt jahrelang getrieben haben. Ja, wir haben zum Beispiel, unser Personaldienst ist in Polen. Ja, auch das ist bei den Fliegern nicht anders. Nein, aber ich will nur einfach nur sagen, also du findest aber auch keinen Ansprechpartner, wenn du mal anrufst, das ist jemand so, ja. Also diese persönlich, ich verstehe auch, dass man dieses alles verändern sollte, ja, aber es kann nicht sein, dass Leute zum Beispiel eine lange Krankheitsphase haben, nur weil irgendwelche Leute ihren Job nicht machen haben, dass sie 2-3 Monate keine Gehälter bekommen. Wäre bei Lufthansa früher nie passiert. Und keine Ansprechpartner finden. Und keinen Ansprechpartner finden. Ja. Das sind so Sachen, die sich dann vermehren, bis man dann sich sagt, wer ist denn dafür verantwortlich, dass das alles dazu gekommen ist? Und da kann sich die Verdi leider Gottes nicht rausreden. Die haben das System ja mitgetragen. Wenn du in einen Raum gehst mit denen zusammen in der Geschäftsleitung, da fragst du dich, wer von denen in der Geschäftsleitung sitzt. Okay. Weil sie mehr Anwalt von der Geschäftsleitung sind als Dings. Und ich sage nochmal ausdrücklich hier, kein Betriebsrat der Lufthansa Cargo hat das Recht zu sagen, einem Mitarbeiter, der mehrere Jahrzehnte in diesem Unternehmen gearbeitet hat, dass er froh sein soll, dass er für diesen Unternehmen arbeiten darf. Oder dass er einen Job hat. Wer sagt das? Ein Vertreter des Volkes sagt dem Volk, dass er froh sein soll? Wenn er nicht wäre, würdest du gar nicht freigestellt sein. Das muss man hinterfragen. Und ich sehe es niemals ein, dass ein freigestellter Betriebsrat, der auch noch einen Aufsichtsratssitz hat, sagt, die Manager der Lufthansa Cargo sind nun mal so, wir müssen die nicht mehr belehren. Es ist Pflicht eines Betriebsrates, wenn ein Manager dieses Unternehmens nicht richtig handelt, ja, und diesen richtigen Weg nicht sehen will, dass man ihn dazu bringt. Denn es gibt in diesem Unternehmen genug, auch leitende Angestellte, die dieses Unternehmen immer noch mit der ersten Liebe, wie ich das empfinde oder wie andere empfinden, gibt. Also diese Spielchen zu machen, wir würden nur nörgeln, stimmt überhaupt nicht. Es gibt genug Beispiele, wenn man ehrlich mit uns, wie du vorgeschlagen hast, diskutieren möchte. Ich würde mir wünschen,
dass ihr alle mal dafür sorgt, dass der Jürgen Jenecke mit mir mal so ein Gespräch führt in einem offenen, einem sogar noch einem ja, objektiven, weil wenn er Thomas nicht als objektiv empfindet, würde er auch vielleicht nicht machen. Aber ich würde mir wünschen, dass man vielleicht Verdi und IGL mal zusammen so ein Video macht. Also wir sind jederzeit bereit. Wir haben die Gespräche auch nicht abreißen lassen. Wir hoffen, dass die Krise vielleicht doch dazu führt, dass sich die Gewerkschaften noch mehr zusammensetzen und schauen, was wir gemeinsam für die Arbeitnehmer tun können, weil da gibt es viel zu tun. Gökhan, das war ein recht interessanter, sehr emotionaler Einstand von dir. Ich habe dich jetzt zweimal erlebt, ich kenne dich auch nicht anders. Wir haben 2 DIN A4 Seiten, die wir eigentlich abarbeiten wollten, haben ein Drittel geschafft. Ich würde sagen, die anderen Punkte, weil die Kollegen draußen fragen ja immer, was willst du verändern, wo sind die Inhalte, da haben wir noch viel zu senden mit dir zusammen, du hast viel zu sagen. Das machen wir in einem anderen Dreh, Würde ich auch vorschlagen. okay ist. Wir schauen mal, welche Fragen denn reinkommen, weil das ist auch immer wichtig. Bitte fragt, bitte, bitte. Ich habe überhaupt kein Problem. Jeder, der mich kennt, weiß, dass ich gerne auch austeilen kann, aber auch einstecken kann. Ich habe überhaupt kein Problem für die Zukunft, alle eure Ideen mitzunehmen, die versuchen umzusetzen. Nochmal ausdrücklich, aber das muss ich sagen, ich bin kein Messias. Also ich erzähle nicht, dass ich sage, wenn die gehen, ich komme und dann ist alles picobello. Nein, ich sage, ihr müsst euch mehr in die Arbeit mit eingliedern. Ihr könnt nicht sagen, ich habe meine 5 Sonntage, ich habe das oder dies. Ihr müsst mitwirken, ja, weil dieser Kuchen, der wird immer kleiner, weil wir einfach eine Politik am Tag gelegt bekommen, das nicht komplett gesagt wird, dann denken die, dann hört alles auf. Und noch was ich unbedingt sagen möchte, ist, auch wenn der Kollege, der Betriebsratsvorsitzende, am 1.5.23 zu Rente geht, den er wohl verdient hat, das meine ich auch total ernst. Als Mensch kann ich ihm nie was vormachen. Ich kritisiere ihn ja auch als Betriebsratsvorsitzenden. Dann machen wir den Laden nicht dicht. Da machen wir keinen Schlüssel, nur weil er gegangen ist, sondern es muss weitergehen. Und ich muss noch 15 Jahre unter dieser Brücke, den jeder Schichtdienstler jeden Tag läuft, vom P53. Ja. Und die will ich auch weiterhin laufen und weiterhin bei P53 parken. Ich möchte mir nicht Sorgen machen, dass ich jeden Tag komme, ob da jetzt eine neue Veränderung kommt, ob jemand meinen Job über Fiege oder langfristig ein anderes Unternehmen meine Arbeit beerbt. Das sind so Sachen, damit müsst ihr euch alle beschäftigen. Es ist nicht nur meine oder aktiv für Beschäftigte der Laden, sondern es ist Lufthansa Cargo-Mitarbeiter, dem gehört der Laden, uns allen. Und deswegen sollten wir uns allen so bewegen, dass wir gemeinschaftlich für die Zukunft zusammenhalten. Und ich habe überhaupt kein Problem, mit jedem zusammenzuarbeiten, der für die Sache kämpft. Das heißt, Stammpersonalsicherung, ohne Stammpersonal gibt es keine guten Betriebsräte und wenn keine Betriebsräte gibt, braucht man auch keine Gewerkschaften. Ja? Und das ist der Sinn der Geschichte. Guckt euch an, Amazon oder an anderen Unternehmen, ob sie gesunde Arbeitnehmervertretung haben. Haben sie nicht. In einem Unternehmen, wo Arbeitnehmervertretung gut mit der Geschäftsleitung zusammen agiert, da gibt es auch glückliche Mitarbeiter, das kann doch nur gut sein für den Konzern, oder nicht? Definitiv. Und vor allen Dingen, du hast es eben ja schon mal angedeutet, nicht nur die Betriebsräte machen die Arbeit, sondern ihr wählt, ihr Lieben, die draußen Mitarbeiter seid, und dann ist eure Aufgabe nicht erfüllt, sondern ihr müsst euch einbringen. Ihr müsst zeigen, wer ihr seid und was ihr wollt. Wir haben es gestern wieder erlebt bei der Gerichtsverhandlung der WISAG, dass ca. 100 Kollegen vor dem Gerichtsgebäude gestanden haben und für den Arbeitsplatzerhalt gekämpft haben, Krach gemacht haben und dem Ganzen eine Stimme verliehen haben. Ihr müsst mitarbeiten, das Ganze fällt nicht vom Himmel. Und ihr müsst die Menschen, die ihr gewählt habt, dann hinterher auch unterstützen. Generell würde man jetzt an dieser Stelle sagen, die nachfolgenden Sendungen verschieben sich um 10 Minuten. Das sollten wir nicht tun. Wir sollten dann tatsächlich jetzt zum Schluss kommen. Und Gökhan, bitte an dich. Du hast schon viele gute Worte gesetzt und viele gute Sätze. Was ist das Letzte, was du heute deinen Kollegen mit auf die Reise geben möchtest? Wir sollten uns nochmal alle mal ehrlich, so richtig innerlich in sich gehen und fragen, was in den letzten 10 Jahren alles so passiert ist, was wir alles verloren haben und dieses Egal-Sein, wenn eine Abteilung geschlossen wird. Damit sollten wir uns alle beschäftigen. Das ist immer das Beispiel, was ich bringe.
Wenn irgendwo ein Negatives in deiner Nähe passiert, in deinem Nachbarnhaus oder was weiß ich von Dritten, ja, dann wird das irgendwann auch zu deinem Haus kommen. Und deswegen sollten wir uns für die Zukunft organisieren. Der Basis sollte sein, nicht Dritte, die uns von draußen sagen, wie wir zu reagieren haben, sondern intern die Lufthanseaten mit Frauen, Mädels und Männern. Die sollten sich wieder einsetzen. Was ich noch will, ist, die Lufthansa Cargo will 30% Frauen in Führungskräften haben. Ich würde gerne bei uns mehr als 50% Frauen haben wollen, denn ich hoffe mir durch die Frau Boxberg, dass die neue Chefin wird, auch hoffe ich für die Zukunft ein anderes Auftreten für das Unternehmen, weil ich und Herr Gerber haben uns nicht mal einmal die Hand gegeben. Ich bin gewählter Betriebsrat gewesen und nachhinein frage ich mich, ist das gut gewesen oder nicht gut gewesen? Ich habe meinen Anteil dafür Kritik genommen und ich bin jemand auch, der gerne jeden Tag ein Update macht, um besser werden zu können, um besser die Leute zu verstehen zu wollen. Meine Bitte ist, unterstützt uns weiterhin, ja, tu mir einfach einen Gefallen, guckt euch dieses Video von Anfang bis Ende an, schreibt dazu was. Diese Angstmauern können wir nur zusammenbrechen, weil wir, wenn ich alleine oder Andreas Helbig oder Katja Steinberg, Rainer Planinic, Uwe Kröck, Ralf de Vries, Jens Besinski, Ayan Demirci, Fatschat Zubir, das sind viele Menschen, die alle daran arbeiten. Ihr könnt auch alle Teil von uns sein. Wir wollen was verändern im Sinne für uns. Wir wollen für uns nichts haben. Wir würden gerne nochmal ausdrücklich Persönlichkeitswahl haben, das ist A und O für mich. Damit können wir alle, die wir im Betriebsrat nicht haben wollen, auch abwählen. Das gilt auch für mich als Person. Lieber Gökhan, vielen Dank für das Schlusswort, für deine Ausführungen. Es gibt noch viel zu erzählen. Wir werden das Ganze fortsetzen. Ich freue mich drauf. Ich freue mich auf dein Engagement. Menschen wie dich braucht man, nicht nur im Betriebsrat, sondern auch in der Gewerkschaft. Schön, dass du jetzt zu uns stößt. Du bist immer noch Verdi-Mitglied. Ob du es bleibst oder nicht, das ist eine Entscheidung, die du für dich selber triffst. Wir würden als IGL dir gerne eine neue Heimat bieten. Mit dir zusammen viel tun für die Lufthansa Cargo. Es wird in den nächsten Jahren, und ich glaube, dass es Jahre werden, viel zu tun geben, die Arbeitsplätze zu sichern und die Besitzstände zumindest erstmal zu wahren. Weil ich glaube, dass alles, was darüber hinausgeht, im Moment tatsächlich nicht umsetzbar ist. Aber genau das zu erreichen, ist ein wertvolles Ziel. Wenn man das familiär tatsächlich hinbekommen sollte, umso besser. Euch allen vielen Dank fürs Zuschauen und schaltet wieder ein zum nächsten IGL Insight. Und wie gesagt, wenn es Fragen gibt, unter die Box schreiben oder webcast@igl.aero, und Gökhan hat das letzte Wort. Ich wünsche uns allen Menschen auf dieser Welt erstmal Gesundheit, dass wir mit Empathie durch die Welt laufen, dass wir versuchen, den gegenüberstehenden Menschen zu verstehen, bevor wir ihn beurteilen. Ich wünsche mir viel Gesundheit für die Lufthansa-Mitarbeiter und viel Kraft. Die brauchen wir in der Zukunft. Und ich bin mir sicher, wenn wir alle zusammenhalten, dann wird das viel einfacher werden, ja, dass wir vieles Negative, die geplant wird und heute nicht gesprochen wird, auch verhindern können. Danke nochmal sehr herzlich. Und wir werden weitermachen. Danke. Danke. Gökhan, und tschüss zusammen.